Ciao zusammen. Ich bin der Remo, wir sind hier bei Medieval und ja, muss mir jetzt hier schnell ein paar Beeren pflücken. He? Anscheinend habe ich Hunger. Indikator siehst. Ah, ja. Oh, fein. Das ist aber noch schön da. Boteiland da. Ah, Säcke kann ich auch noch. Ich schnell. Über die Brückli. Ja. Wow. Okay. Ja. Hallo Welt, hier bin ich, komm! Säckchen, komm! Es wird dunkel und die Nächte sind kalt, es ist besser, nicht im Dunkeln zu sein. Sammle Vorräte für ein Lagerfeuer bauen. Okay. Ja, excuse, ja. Es ist gestanden, es wird kalt. Man ist einfach erkältet, Heiland. Steine sammeln. Schöne Steine, ja. Die geht so in den Rucksack. Ah. Ja, da braucht. Ah! So geht's besser, hä? Ja, wir nehmen ein paar, hä? Die sicher brauchen. 100 Kilo kann ich tragen. Boah, das ist ja hure gut. Oh, 10. 11. Ja. Oh ja. Oh. Schwer, der Rucksack schon. Und den nehmen wir auch noch mit. Also, jetzt haben wir hier Stöckli. Noch mit. Keine Stöckli mehr. Also. Rezept. Okay. Jo, hier, hä? Also, ein paar Stöckli her. Ah, ja, das läuft ja schon. Also pennen wir eine Runde. Wo ist mein Schlafsack? Ah, hier. Ja, gut nebendran denken. So. Nächsten Morgen schlafen. Aha, ja. Dude is sleeping. Also gehen wir weiter, hä? Es scheint, der Weg ins grüne Tal ist durch umgestürzte Bäume blockiert. Stelle eine Steinaxt her und zerstöre die Hindernisse. Ja, machen wir doch. Ein mittlerer Stock ist das. Ja, 1000. Das ist ein Ding. Wie viel Platz brauchst du? Nicht so viel, ja. So. Kleine Stöcke, Boden, mittlere Stöcke in Kiefern- und Ahornsammlung, lange Stöcke fallen von gefällten Bäumen. Ja. Interessant, interessant. Also, Schilf. Ah. Oh, das Wasser sieht noch gut aus da. Kann ich das trinken? Ja! Ah, Schilf ist das. Ja, nehmen wir noch ein bisschen mehr, hä? Braucht man sicher noch. Du, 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 du. Ja, schön aufsammeln. Ah, tipptopp. Crafting. Steinaxt. Okay. Dann brauche ich da Schilf. Hä? Stein. Und einen mittleren Stock. So. Geil. Oh, nein. Nein. Mal schauen, ob das etwas ist. Ja, meine Biber. Das ist aber schnell gegangen. Stecke die Steinaxt in den Holster. Ah, cool. Habe ich das Holst? Ah. Okay. Gut. Kann ich jetzt einen Baum fällen? Oh, geil. Ui. Oh. Mhm. Ja, super gemacht. Oh, das ist ein grosser Stock. He? Cool. Langer Stock, mittlerer Stock, kleiner Stock. Ja, das habe ich von allem etwas. Geiler Scheiß. Das sind die mittleren in diesem Fall. Nein, kann ich nicht nehmen. Also. Ja. Stecke deine Hand ins Wasser. Positioniere. Ach, cool. Fein, fein. Trinke Wasser. Ja, ja. Zum Dorf. Oh, das Dörfli dort. Cool. Cool. Also, ja. Ich bin jetzt... Oh, ein Reh. Ja, wird auch noch nichts zum Jagen. He? Also jetzt bin ich da Anfang etwa eine Viertelstunde drin und es gefällt mir schon sehr, das Spiel. Das ist ganz cool. Also Steinchen nehmen wir mit, Stöckchen nehmen wir mit. Einfach alles mitnehmen. Ja, wie bei einem Elder Scrolls oder Fallout. He? Einfach alles mitnehmen, bis man überladen ist und nicht mehr laufen kann. Aber bis jetzt, ja, 14 Kilo von 100. Ja, da noch viel mitnehmen. 7:30 im Morgen. Also, Bürgermeister schnurren muss ich. Sehr gern, machen wir doch. Oh, Pilze. Kann man die fressen? Cool. Ja, dann nehmen wir noch ein paar mit. So. Habe ich jetzt dort den Fuchs gesehen? Der Fuchs. Oh. Fuchs und ein Häsli. Ja. Ein Häsli. Ja, ich muss wieder ein bisschen jagen, einmal, hä? Schön. Wow, so viel Tier und Natur. Wunderschön. Sieht das aus? Durstig und hungrig bin ich grad nicht. Hallo Füchsel. Hallo. Alles klar bei dir? Komm. Du, ich habe sie gar nicht so schnell. Komm zu mir, komm. Oh, jetzt muss ich schon nicht mehr säckeln. Schade, schade. Weißt du gleich, wir gehen später jagen. He? Da mal. Einfach mal am Wägli nachher. Da steht. Pilze! Andere! Hat auch da nicht einfach alles fressen. He? Er hat nicht so gut gesehen wie der andere vorhin. Ah, nein. Beri! Nehmen wir mit. Oh, es Medegage. Drei Arten von Holzstöcken, das hast du ja vorhin schon erzählt. Ah. Langstock kann zu zwei mittleren, mittlere kann zu zwei kleinen verarbeitet werden. Hure geil. Interessant, interessant. Oh, dort ist... Ja, Entschuldigung, ich habe mich noch ein bisschen verkältet in diesem Wald. Pilze sammeln. Ah, ja. So. Hallo zusammen. Was ist das? Dachs? Biber? Fischen kann ich auch. Da schnell den Schluck Wasser nehmen. So. Ja. So. Ja, leck, gibt das viel Zeug zum Sammeln. Das ist ja ganz verreckt. Da komme ich ja gar nie her. Ja, ich sollte mich da jetzt mal ein bisschen auf etwas konzentrieren. Bürgermeister, der ist gerade davor. Hallo Bürgermeister! Ein schönes Dörfli hier, darf ich da bleiben? Bitte. Ins Wasser fallen, hä? Ja, schön machst du das, ja. Top, tipptopp. Jo! Oh. Da plündern? Nicht, hä? Oh, hey Häsli! Nee! Bist du der Bürgermeister? Legt da Leute da? Nein, nur cool, hä? Ja, nein, das ist nicht der Bürgermeister. Salü! Hebe die Hand und winke einer Person zu, um ein Gespräch zu beginnen. Das ist ja cool. Hallo! Ich bin der Römu. Freut mich. Aha, jetzt kann ich bei dir verkaufen, hä? Nein, aber ich will jetzt grad noch nicht, hä? Tschüss. Aha! So geht das. Oh, geil. Okay. Ja, also, ich habe gesehen, da sind noch coole Sachen drin. Kommen wir später noch einmal, gell? Ich muss zuerst zum Bürgermeister. Kannst du mir sagen, wo der ist? Hä? Der Bürgermeister? Dort, gell, noch einmal. Ist das der, die Halbglatze dort? Okay, merci, gell. Bis später. Hä? Wie heisst du eigentlich? Marvin? Okay, Marvin. Also, lass, ich verspreche dir, ich komme später noch einmal. Hä? Ja, das sind coole Sachen hier. Gell? Also, ich gehe zuerst zum Bürgermeister Marvin, dann komme ich noch einmal, gell? Bis dann. Salut. Grüß dich. Ich bin der Römu. Grüß dich. Okay. Öffnen Sie die Karte. Sogar noch Karte. Hure geil. Wo ist denn die Karte? Wo? Oh, jetzt könnte ich da Sachen basteln. Messerli. Herr Bürgermeister, könnt ihr mir sagen, wo in meinem Buch Karten ist? Ich sehe es zum grad nicht so. Ah, ja, ich habe es gefunden. Hier ist es. Sieht noch schön aus, oder? Habe ich selber gezeichnet. Also. Jetzt sind wir da beim Wolf. Wolfshügel sind wir hier, gell, Herr Bürger? Meister. Ja, wo muss ich her? Da huere viele Leute da. Gott. Lass dich nieder. Lass dich nieder. Also, ich bin da unten. Aha. Also. Oh, das Huhn! Giela! Geht's gut bei euch? Was macht ihr? Ah, das Mädchen. Ciao! Gemüse ist gesund. Warum muss ich denn Gemüse essen? Ich mag nicht mehr. Lass jetzt, Gemüse ist gesund. Und es ist ganz einfach ungefährlich zu beschaffen. See you later. Ciao, Bibel. Are you well? Lass jetzt, Gemüse ist gesund. Und es ist einfach zu beschaffen. Es sind nicht so die interessanten Gesprächsthemen, ich muss sagen. He? Spielt ihr einfach weiter. Ich rege mich jetzt schon ein bisschen auf. Also. Oh, ja. Ah, schon heiß. Was ist das? Ich da Wasser rausnehmen? Oh, cool. Ich weiss, ich bin hier noch nicht daheim, aber ich probiere noch mal schnell etwas. Wisst ihr, ich bin noch neu. Das ist da unten, das kann ich wieder rausnehmen. Oh ja, cool. Ja, das ist gutes Wasser aus diesem Brunnen, muss ich sagen. Das habt ihr also gut gefiltert, hä?